Mainz, das Licht der Katze Die Katze einst versprach im Geiste, dich zu lieben irgendwann. Sie liebt in dir das meiste, hin und wieder, dann und wann. Die Katze liebt in ihrem Herzen deine Sehnsucht, deine Schmerzen, deine Lust und deine Laune und erquickt sich dann im Traume an deiner Lebensfreude pur. Sag, wie macht sie das denn nur? Es liebt die Katze deine Seele, verbunden sie mit dieser ist. Vertraue netze deine Kehle mit Wohl und Gut und was du bist. Verbundenheit über Leben hinweg, vernetzt im Liebestaumel, Erfüllung, Glanz im Zweck versteckt, Erhabenheit im düstren Raume. Zuhilf in dunklen Zeiten nah, die Katze ist für immer da, in deinem Geiste, deinem Herzen, Erinnerungen hell wie Kerzen. Liebe, Licht und Heiterkeit machen sich mit Katzen breit, in deinem Leben immer zu, die Katze ist's, sie gibt nie Ruh. Sie bildet sich im Glanzerein, ein eigenes Zimmer, immer fein, bei dir im Leben, in deiner Nähe, auf das sie Liebe bei dir säen. Die Katze meint, sie bringt dir Glück, sie geht den Weg mit dir ein Stück, um dich für immer zu erinnern, dass es wichtig ist, sich gut zu kümmern, um der Katze Glück und Freude, auf das du frei bleibst von dem Leid. Zusammen mit der Katze lieb, die dich mit ihrem Köpfchen rieb, teilst du dein Bette und dein Brot, alles ist und bleibt im Lot. Die Katze dir ein Halt stets ist, so wie du auch ihr Freunde bist. Zusammen mit ihr hältst du Stand, das ist sie doch, dein Unterpfand. Die Katze ist dein Freund, der bleibt, wenn es dich innerlich umtreibt, wenn es dich im Außen schmerzt, dann kommt sie an und herzt, dich bis du spürst große Freude und Liebe, Licht und eins dann seid.